Gestern Abend wurden unsere Social-Media-Kanäle, unter anderem auch unser YouTube-Kanal mit 8,6 Millionen Abonnenten gehackt und wir hatten auch keinen Zugriff. Wie es dazu gekommen ist, welche Fehler begangen worden sind und wie es aktuell aussieht, das seht ihr in diesem Video. Wer uns noch nicht kennt, wir sind Freekickers, der größte deutschsprachige YouTube-Fußballkanal der Welt und wir wurden gestern gehackt, und zwar auf YouTube, Instagram, Social Media, eigentlich alle Kanäle außer TikTok. Angefangen hat das Ganze mit einer E-Mail, mit einer Facebook-Nachricht, dass meine Telefonnummer irgendwie geändert worden ist oder entfernt worden ist. Da habe ich erstmal drauf geschaut, habe gedacht, okay, kann ja eigentlich jetzt nichts Schlimmes sein, vielleicht auch eher so ein Scam. Habe drauf geklickt, habe aber gesehen, dass ich direkt auf die normale Facebook-Seite weitergeleitet worden bin. Habe drüber geschaut, habe aber jetzt eigentlich nichts Auffälliges gefunden. 5 Minuten später kam eine weitere Mail, das war 8:30 oder 9 Uhr, dass jemand versucht hat, sich einzuloggen oder sich eingeloggt hat. Ich bin dann nochmal rein, habe dann geschaut, ob ich irgendwie was finde, und in dem gleichen Augenblick habe ich gemerkt, dass ich eigentlich gar keinen Zugriff mehr auf Facebook hatte. Die Angreifer hatten irgendwie das Alter geändert, sodass ich irgendwie mein Alter neu verifizieren musste mit einem Ausweis. Normalerweise denkt man ja, okay, nicht so schwer. Schickst einfach deinen Ausweis, habe ich natürlich direkt gemacht. Habe auch dann das Netzwerk kontaktiert und alle Leute, die sozusagen Kontakt zu Facebook haben. Im gleichen Zug ist mir aber auch aufgefallen, dass der Team FK-Kanal, also unser Instagram-Kanal, auch übernommen worden ist. Ich bin dann auf den privaten Kanal, habe dann noch den irgendwie rausgeholt, beziehungsweise halt den eingeloggten Nutzer, der aus, glaube ich, Saudi-Arabien kam, habe ich entfernt und habe dann das Passwort geändert und konnte somit da den Zugriff noch behalten. Beim Instagram Team FK konnte ich das nicht mehr machen. Dann habe ich natürlich Alarm geschlagen, das war gegen 10 Uhr, und habe allen Leuten Bescheid gegeben, die eben mit Facebook, Instagram in Kontakt stehen. Und dann habe ich mich nochmal hingesetzt, drüber geschaut, was kann eigentlich sein. Also irgendwie muss man irgendwas angeklickt haben. Mir ist aber eigentlich nichts Auffälliges irgendwie in den Sinn gekommen. Außer vielleicht irgendwie 1, 2 Programme, die ich irgendwie vormittags installiert hatte. Aber es waren ganz normale Programme, die man sich über Google runtergeladen hat, also über chip.de oder sonst was. Gegen 12 oder halb 1 schlafen gegangen und wurde dann mit der Nachricht aufgeweckt gegen 7 Uhr, was denn auf YouTube los ist. Natürlich erstmal geschaut, da lief ein Tesla-Stream mit dem Aufruf, dass man Bitcoins oder Kryptowährungen da hinschicken soll. Also auch leider ein Scam. Also wenn ihr sowas seht, auf jeden Fall nicht draufklicken oder irgendwie weiterleiten oder irgendwie Nachrichten beantworten. Und dann konnte ich mich auch eigentlich gar nicht in YouTube einloggen. Also jeder YouTube-Kanal, den ich besitze, war ausgeloggt, obwohl ich diese Zweifach-Authentifizierung hatte, sowohl auf Instagram als auch auf Facebook. Das hat mir dann schon natürlich irgendwie zu schaffen gemacht, weil wenn man eigentlich das Handy hat, um sich nochmal sozusagen zu authentifizieren und das zu blocken, wenn jemand sein Passwort kennt, da habe ich erstmal gedacht, wie kann das passieren, aber habe das natürlich auch alles weitergegeben, dass YouTube auch im Grunde weg ist. Es liefen auch auf allen Kanälen eigentlich, die hießen dann Tesla Live oder so, und es lief überall der gleiche Scam ab. Der Hauptkanal war dann auch irgendwann nicht mehr auffindbar, keine Videos mehr sichtbar. Das heißt, alle Videos waren entfernt. Man konnte auch nichts mehr sehen von unserem hauptsächlichen Fußball-Content. Und so wie es jetzt aktuell ist, der Stand der Dinge, das heißt, einen Tag später haben wir wieder Zugriff zum Glück auf den YouTube-Kanal. Das Problem ist aber, dass da die Videos alle privat waren und jetzt irgendwie auch ein Bug ist, dass man gar keine Kommentare hat. Das heißt, wenn ihr jetzt in den letzten 24 Stunden irgendeine Nachricht bekommen habt oder irgendwelche Livestreams angeklickt habt, auf jeden Fall nichts spenden, nichts antworten. Das ist schon mal Punkt 1. Und Punkt 2, irgendwie alle Nachrichten, irgendwie Verlinkungen einfach ignorieren oder alle Dateien, die ihr geschickt bekommt,
von uns oder von uns verwendeten Kanälen dann einfach löschen. Facebook haben wir immer leider noch keinen Zugriff, das ist jetzt 24 Stunden danach. Ich hatte 4-mal den Ausweis hochgeladen, aber einfach nur die Standardnachricht bekommen, dass eben der Ausweis nicht übereinstimmt mit den Kontodaten, aber gut, da habe ich auch sozusagen meinen Fantasienamen genommen. Instagram haben wir wieder zum Glück Zugriff, das ist schon mal super. Jetzt ist die Sache, wie ist es dazu gekommen? Im Grunde das, was ich mitbekommen habe, weil auch Linus Tech gehackt worden ist auf YouTube. Er hat so ein bisschen geschildert, dass die Hacker irgendwie Zugriff bekommen haben auf die Cookies, auf die Session-Cookies und eben sich den ganzen Verlauf, die ganzen gespeicherten Daten, die man eben in den Sessions hat, also wenn man sich einloggt und dann aktiv drin bleibt, dass die dann halt das von dem Computer auf ihren Computer übertragen konnten und dann eben sich auch als mein Haupt- oder Heimcomputer ausgeben konnten. So vermute ich das zumindest, denn weder irgendwie Firewall noch Antiviren haben irgendwas gemeldet und eigentlich hatte ich auch nichts installiert. Das heißt, eigentlich kann es nur so gelaufen sein. Sie hatten also trotzdem irgendwie Zugang, auch wenn es reichen 30 Sekunden, um dann eben sich die Daten runterzuziehen. Komischerweise finde ich aber, dass von Seiten Googles schade oder was mich verärgert, dass eben die Daten übernommen werden. Der Computer ist irgendwo in Russland oder wo auch immer und von dort werden dann die Angriffe gestartet, beziehungsweise alle YouTube-Videos runtergenommen, der Kanal geändert und das erfolgt oder kann erfolgen ohne Eingabe von 2-Faktor-Authentifizierung und ein Passwort. Also das heißt, die konnten einfach alles ändern, alle Videos privat stellen und da müssten eigentlich bei Google oder in den internen Systemen Alarmglocken läuten und sowas sollte eigentlich nicht möglich sein ohne irgendwie eine Verifizierung von seitens einem User. Ja, ist aber leider so durchgegangen. Der zweite Kanal und ein anderer oder 2 weitere Kanäle sind immer noch in Hand von den Hackern, beziehungsweise da laufen noch Streams oder sind gelaufen. Ich habe da noch keinen Zugriff. Google, wir haben heute ja Samstag, arbeitet wahrscheinlich auch am Wochenende nicht, beziehungsweise ich habe jetzt noch keine aktualisierten Antworten oder Neuigkeiten und ja, so ist der Stand der Dinge. Wie man sich schützen kann, ich denke, das war wie bei Linus Tech, dass man irgendeine Datei runterlädt und die anklickt, sei es eine PDF oder sonst was, das kann jedem passieren. Also ich meine, ich hatte jetzt davor ich schätze mich jetzt ein als relativ vorsichtigen Nutzer und eben bedacht, aber selbst jemandem, der sich mit den Sachen vielleicht auskennt, kann sowas einfach passieren. Wie gesagt, da reichen 30 Sekunden, ein Klick auf eine PDF, die gar keine vielleicht ist oder die entpackt irgendwas im Hintergrund und es fällt keinem auf, kein Virensystem, kein Browser-Schutz oder interner Schutz von Windows fängt da irgendwie Alarm oder schlägt Alarm. Von daher aufpassen, was ihr macht und vor allem nicht irgendwelche Links anklicken, bei denen ihr euch nicht sicher seid, dass es halt irgendwie, keine Ahnung, von irgendeinem Scam oder von irgendeinem Bot oder sonst was ist. Ja, das ist der Stand der Dinge. Wir hoffen, dass wir bald zurückkommen können, weil es war eigentlich geplant, auch natürlich heute ein Video hochzuladen. Das verschiebe ich erstmal. Ich werde mich jetzt erstmal um den Kanal kümmern und gucken, dass wir den Namen bzw. alles so auf Standard wieder zurückbringen können, wie es halt davor war. Aktuell ist es noch nicht möglich, beziehungsweise wir warten auf Feedback von Google. In dem Sinne, bleibt gesund, seid vorsichtig, wenn ihr einen eigenen Kanal habt oder generell im Internet unterwegs seid. Und ich würde sagen, in dem Sinne, wenn es Neuigkeiten gibt, auf Team FK auf Instagram folgen. Ja, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Peace.